Einer von zwei Österreichern im Stechen im Großen Preis von Wien ist der Josef Schwarz Junior. Peppi Schwarz, wie ihn eigentlich alle in der Reiterei nennen, mit einer achtjährigen Stute bist du hier in den Großen Preis eingeritten. Im Umlauf fehlerfrei. Hast du damit gerechnet oder hättest du es überhaupt gewagt daran zu denken, dass sie das ausgehen könnte? Ich habe eigentlich gar nicht damit gerechnet. Ich war schon froh, dass ich überhaupt so weit war, den Großen Preis hier zu reiten. Ich war überglücklich, dass ich im Grundpokor fehlerfrei war. Du warst mit der Olivia da drinnen, die ist wirklich noch relativ jung. Pferd für die Zukunft auf jeden Fall, müssen wir einfach so sagen. Wie trainierst du sie und auf was bereitest du sie für nächstes Jahr vor? Also das Pferd ist sicher ein Pferd für die Zukunft. Jetzt im Stechen hat man gesehen, dass ja noch etwas die Kraft ausgeht und an dem müssen wir noch arbeiten und dann ist sicher für die Zukunft noch einiges drinnen. Der von Franz Madl gebaute Parcours hier zum ersten Mal in Wien in der Stadtteile, der war sicherlich im Umlauf sehr, sehr schwer, sehr, sehr technisch. Kannst du sagen, wo die besonderen Kriterien in dem Parcours waren? Ja, die Kriterien waren eigentlich fast vom ersten Sprung bis zum letzten. Also es waren wirklich sehr viele schwierige Passagen drinnen, auch auf die dreifache Kombination und auch der Sprung 5, der weiße Stahl mit dem Wasser drunter war sehr schwierig anzureiten. Aber es war im Großen und Ganzen alles schwierig. Zum Schluss eine Frage, die jeden, der selber gerne reitet und vielleicht auch ein bisschen Turnier reitet, bewegt. Wenn man dann null über die Ziellinie kommt und hier in der Stadthalle ist Applaus, Applaus für einen Österreicher. Was geht in einem davor? Naja, es ist im Prinzip ein super Gefühl und es ist einfach eine Bestätigung der täglichen harten Arbeit, was man mit den Pferden macht und trainiert. Das ist eine Riesenfreude einfach. Dankeschön, dass du nach Wien gekommen bist und gratuliere dir noch einmal zu diesem sehr, sehr tollen Erfolg im Großen Preis von Wien. Dankeschön. Danke. Danke.